Guten Tag und willkommen, c'est l'heure de Zollfrei, libre de douane pour tout savoir sur l'actualité du bas de Württemberg. Et à Karlsruhe, la semaine a commencé par une manifestation de grande ampleur mardi soir. Une manifestation déclenchée par les militants du mouvement anti-islam Pegida. Pacifiste au départ, le ton a fini par se durcir. Résultat, 4 policiers blessés. Baden TV était au cœur de l'événement. In wenigen Minuten beginnt hier auf dem Friedrichsplatz in Karlsruhe die größte von 4 Gegendemonstrationen gegen den Pegida-Spaziergang heute in Karlsruhe. Rund 250 Teilnehmer haben sich hier schon eingefunden. Der Platz füllt sich aber immer weiter. Noch ist alles friedlich und wir hoffen, dass das auch am Rest vom Abend so bleibt. Les premières bannières se sont installées. La police joue les médiateurs. Pendant ce temps, les manifestants se rejoignent jusqu'à former une foule multicolore devant le musée de sciences naturelles. Wir wollen sagen, dass wir hier eine große Mehrheit haben, die für die Vielfalt steht, für die Solidarität und für die Weltoffenheit. Von uns aus auf jeden Fall friedlich. Es soll keine Konfrontation stattfinden, keine direkte Begegnung. Aber wir wollen unsere Position auch ganz klar und deutlich hier uns zeigen. Ils étaient près d'une centaine en route, direction la Stephanplatz. Et puis les premières violences verbales ont commencé à tomber. La police doit intervenir pour la première fois depuis le début de la manifestation. So, wir haben jetzt kurz vor 6:30, sind jetzt gemeinsam mit den Antifaschisten hier zum Stephanplatz gelaufen, die hier auf die Pegida-Demonstranten treffen. Die ersten verbalen Nettigkeiten wurden schon ausgetauscht. Trotzdem ist es bis jetzt noch gewaltfrei geblieben. Die Polizei sperrt jetzt hier weiträumig ab. Das heißt, Autos und Bahnen fahren jetzt hier die letzten und dann ist hier komplett dicht und dann wird auf Deeskalation gesetzt und wir hoffen mal, dass es ruhig bleibt. La manifestation Pegida débute, 200 personnes Stephanplatz. Les leaders du mouvement rendent publiques leurs exigences adressées aux politiques. Wir sind genauso gegen Glaubenskriege der Gutmenschen und der Asyllobby, gegen die Verfechter einer nüchternen und restriktiven Einwanderungspolitik. Das Problem ist die Political Correctness und das ist eine Erfindung von den Linken und von den Gutmenschen, von der Gutmenschenreligion. Après 1 heure, la balade de Pegida se poursuit en direction du château. Des manifestants escortés de plusieurs centaines de policiers. La température monte. La police parvient à séparer les groupes. Au croisement entre Ehrenstrasse et Zirkel, une odeur de brûlé se fait sentir. Si la foule finit par se disperser, pour la police, ce n'est pas encore la fin de la journée. C'est l'heure du bilan. Es gab heftigen Gegenprotest, aber wir konnten das mit unseren polizeilichen Maßnahmen verhindern, dass es zu Zusammenstößen gekommen ist. Im Moment ist die Demonstration zu Ende. Wir hoffen, dass wir jetzt auch den Rückmarsch der Versammlungsteilnehmer noch schaffen, sodass wir im Moment sehr zufrieden sind mit dem Verlauf. Das heißt, es gab auch keine großartigen Zwischenfälle? Wir haben im Moment, es gab ab und zu mal leichte Festsetzungen, es gab wohl auch leichten Schlagstockeinsatz etc. Das ist das, was ich im Moment weiß. 4 policiers ont été blessés, dont 2 par explosion. Pour neutraliser les manifestants, la police a dû déployer matraques et gaz lacrymogènes. Au vu de l'agressivité des manifestants et de la tension qui régnait, le bilan aurait pu être plus lourd encore. Ça bouge en Forêt-Noire, c'est l'endroit incontournable pour les amoureux de la nature et à partir de 2016, il va se transformer. Des architectes planchent actuellement sur l'élaboration d'un centre touristique qui pourra accueillir plus de 1000 visiteurs. Les projets sont en cours, le directeur du parc et son équipe éliront le vainqueur dans les prochains mois. Baden TV est allé à leur rencontre. Ces arbres ne sont plus là pour très longtemps. Ici même sera construit le nouveau centre touristique du parc national de la Forêt-Noire. Il faudra attendre fin 2018 pour voir naître ce nouvel espace touristique. 160 croquis ont été proposés.
Also wir haben ihn als Jury einstimmig zum Sieger gekürt und es ist ein toller Entwurf. Er greift die Grundidee des Nationalparks fantastisch auf. Die Kernidee ist, sich an Baumstämmen zu orientieren, horizontale und vertikale. Und es ist vor allem ein Bau, der ganz innovativ die technischen Möglichkeiten des Holzbaus einsetzt. Also er passt wunderbar in den Nationalpark. Sa façade entièrement faite de bûches a fini de convaincre le jury. Cette maison touristique sera bâtie à côté de la Villa Klump qui héberge actuellement une exposition sur le parc national. 100 mètres carrés sont actuellement destinés à l'information. Dans le nouveau centre, ce ne sont pas moins de 1000 personnes qui pourront être accueillies. Ich glaube, die Hauptsache wird sein, unsere große Dauerausstellung. Das Thema wird sein, wie entwickelt sich Wald, wenn wir ihn nicht pflegen, bewirtschaften. Was macht er alleine? Welche Arten kommen davor? Welche Nischen ergeben sich? Welche Dynamik hat so ein Wald? Das bringt die Ausstellung mit sich. Dann haben wir einen Bereich für Wechselausstellungen. Das kann was Künstlerisches sein, das kann aber auch zum Thema passen. 2-3 Mal im Jahr werden da Impulse gesetzt. Dann haben wir einen großen Bereich für Schulklassen. Wir gehen davon aus, das, was wir bisher gemacht haben im Kleinen in der Villa Klump, dass wir eben viele Schulklassen betreuen müssen, auch im Haus mit schönen Räumen. Un cinéma devrait aussi intégrer ce nouveau centre. Une salle de conférence ou un café pourrait également voir le jour. Un belvédère devrait être installé et visible de la cime des arbres. 22 projets ont été retenus. Ils seront débattus dans les prochains jours. Also wir werden schon dieses Jahr mit der Planung intensiv einsteigen. Wir werden beginnen, denke ich, 16 schon ganz konkret mit der Bauphase und so, wenn es denn so kommt, wie geplant, wird, denke ich, bis 2018, Ende des Jahres, das Haus stehen und wir können es beziehen und eröffnen. Début 2016 débuteront les travaux. Jusque-là devrait encore suffire le petit centre d'information existant. On parle culture maintenant. Le peintre français Edgar Degas a pris ses quartiers à Karlsruhe. C'était l'un des temps forts de la Kunsthalle, une édition couronnée de succès. Près de 90 000 visiteurs se sont pressés devant les tableaux du célèbre artiste. Baden TV nous emmène le découvrir ou le redécouvrir. Edgar Degas s'est installé à la Kunsthalle de Karlsruhe, une exposition intitulée Classique Expérimentation. Une centaine de ses œuvres ont été réunies, des œuvres qui permettent d'apporter un œil nouveau sur l'artiste français. Si les gens ont tout de suite adhéré à l'ouverture de la Kunsthalle, leur intérêt s'est accru avec l'arrivée du peintre français. Die Ausstellung Degas Klassik und Experiment ist eine durchgängig positive Erfahrung für unser Haus. Wir haben so glückliche Besucher und Besucherinnen hier gehabt und zwar vom Beginn der Ausstellung an. Es gab schon bei der Eröffnung eine wirklich enthusiastische Resonanz auf dieser Ausstellung. Die Medien, sowohl die Printmedien als auch die anderen, haben uns sehr, sehr, sehr aufmerksam verfolgt mit diesem Projekt und sehr positive Besprechungen geschrieben und so, dass ich sagen kann, das ist ja immer der schönste Erfolg für eine Ausstellung, wenn die Multiplikatoren sowohl bei den Besuchern als auch in den Medien einfach dazu beitragen, dass ein gutes Projekt zu einem Erfolg wird. 90 000 amoureux d'art se sont pressés à la Kunsthalle pour y découvrir ou redécouvrir Degas. Die Ausstellung hat natürlich einen großen Zuspruch gehabt, weil der Künstler so bekannt ist. Also das heißt, französische Kunst des 19. Jahrhunderts wird sehr gut angenommen von unseren Besuchern. Das wissen wir, nicht nur in Karlsruhe und auch darüber hinaus. Und wir hoffen natürlich, dass wir ein bisschen auch den Fokus auf die Stadt richten, auf unser Museum und noch mehr Besucher hier auch in die Stadt ziehen können aufgrund der großen Sonderausstellung, die wir ausrichten. Les visiteurs ont même été invités à coller des images sur le feu rouge situé devant la Kunsthalle. La participation à cette mise en scène de l'art démontre bien le succès de l'exposition. Merci de nous avoir suivis. Pour plus d'informations, ça se passe sur alsace20.tv et baden-tv.com. Moi, je vous dis à la semaine prochaine. Tschüss und schönen Abend.